geforscht, meine Dissertation, was ich wegen Cartoons von der jüdischen Presse, habe ich gefunden in der Warschauer jüdischen Presse von den mitten 20er Jahren. Cartoons, was haben die nicht Walkes oder Wrestling wie eine Metaphor. Und ich habe gedacht, was wissen Warschauer Jiden oder Jiden in Polen bechlal wegen Walkes? Was haben sie zu tun mit dem? Also ich habe angeheben forschen und ich habe gefunden in den Zeitungen allerlei Artikel wegen Walkes in Warschauer Zirk und jüdische Kämpfer und wie populär ist das gewesen. Ich habe das geforscht, ich habe geschrieben etliche Artikel wegen dem und ich habe nach ein bisschen Zeit vergessen. Aber ich habe gesammelt alle Informationen wegen der Kämpfe. Ich habe sie sind sehr interessante Persönlichkeiten mit interessanten Geschichten und ich habe das fast gelöst und ich habe gearbeitet auf andere Sachen. Etliche Jahre später, ich habe gekriegt durch eine Blitzposter eine Bakosche von Kalman Weiser, ein Havermann, was der Professor an der York Universität in Toronto. Hat gebeten, also ich soll machen eine Kopie von einem Artikel, was hat gewollt haben, was gewinnt in philologische Schriften von 1926. Ich habe gemacht eine Kopie für Kalman und ich habe angeheben durchblättern die Anthologie. Und ich habe gefunden einen Artikel mit dem Namen Wörter aufschlagen. Und ich habe gedacht, was ist das? Und es hat gehabt eine kleine Anekdote von Max Weinreich, was hat gesagt, dass Menschen meinen, dass Juden sind ein schwaches Volk und sie kämpfen nicht und sie verteidigen sich nicht. Und sie meinen echt, dass Jiddisch ist eine schwache Sprache, was hat nicht keine Wörter verkämpfen. Und hat gesagt, dass das ein ganz nicht ist und sie weisen da eine ganze Stimme von Wörtern wegen Kämpfen oder Schlagen. Und ich habe das gefunden, ich habe gedacht, wow, das ist gar interessant. Aber du kannst gucken nachher und sehen, etliche, ich habe sehr lieb der Gubernator. Du kennst, was ich sage, man macht eine Faust, stellt er raus den groben Finger und geht ein Klapp unter den Brustkasten oder an der Seite. Das ist eine Sache. Ich habe fast lieb den Namen der Gubernator. Sie sind sehr schäferisch gemacht. Eine von meinen beliebtesten Ausdrücken ist Herausnehmen am Mischkante auf Amazon. Das ist zu, wie steht, darüber legen und reinschmeißen. Wir sehen das sehr oft in der jüdischen Presse und ich habe geredet mit etlichen heutige Chassidim, die haben gesagt, dass man nützt das noch als. Man hört das in Yeshivas, wenn man arbeitet sich, wenn man kämpft mit den anderen Kindern. Was noch? Das Lempel ist echt sehr schäferische Phrase. Das ist zwischen Spitznose. Wenn man quetscht zu der Nose, quetscht sich heraus Rotz von den Noslöchern, das wird noch angerufen lichterlich. Das ist auch ein bisschen eklig. Sie ist sehr schäferisch. Wer tragt das? Das ist eine Sache. Es weiß das, wie in der jüdischen Gas die Menschen sind gewesen sehr schäferisch mit ihrer Sprache. Sie weiß was die Reichkeit
von tagtäglichen Jeden, wie sie reden und was sie tun mit Sprache. Kalt ist wichtig, weil es ist ein Stück von der jüdischen Geschichte. Die alle Menschen, was ihr seht da, sind gar wichtige Menschen in der jüdischen Geschichte. Sie sind sehr populär. Jeder eine, alle Juden in die Jahren, wo sie haben gekämpft, haben sie gekannt. Zum Beispiel Benny Leonard hat vielleicht nicht sagen wegen dem, als in den 20er Jahren, also er ist ein wichtiger Jid wie, von Einstein, weil mehr Jiden haben gekannt Benny Leonard wie Einstein. Zum Beispiel da, Schepsel Rotholz ist gewesen der populärste Jid in Polen in den 30er Jahren. Alle haben ihn gekannt. Er ist eine sehr wichtige Person. Und alle sind jüdische Celebrities. Und sie haben allein genutzt die Werte. Und zu lieb dem habe ich gewollt weisen, als die Menschen sind einmal wichtig. Und Blimp Levy? Blimp Levy, dort. Er ist ein bisschen ein Treueriker. Er ist sehr, sehr grob. Aber er ist einer von den berühmten Kämpfern in den Vereinigten Staaten. Und Tage heute ist er rübergefahren der ganzen Welt mit Kämpfen. Und er ist Tage gewesen einer von den ersten modernen Menschen, die sind reingefallen in Walkes. Was heutzutage ist fast normal. Wenn man guckt auf Walkes auf der Television heutzutage, sieht man sehr moderne Menschen in Kostümen und wir sehen sehr moderne mit 100 Jahren zurück. 80 Jahre zurück, Menschen, die Kämpfer sind Porsche gewesen, mehr oder weniger größer, aber normale Menschen. Heutzutage ist es ganz anders und Blimp Levy ist gewesen einer von den ersten von sie. Mhm. Und er ist euch auch dein Telefon, ja? Ja, ich kann beweisen, aber das habe ich gemacht mit etlichen Jahren zurück. Er ist interessant.